gehört. Ich würde mir super gerne mit euch das Galarian Gold Video ansehen. JOHTO and UNOVA are both coming. Here's why. Ich bin sehr gespannt. Das ist eine Theorie von Galarian Gold, der erzählt, dass wir sowohl ein JOHTO als auch ein Gen 5 Remake kriegen. Steile These, JOHTO Remake kann ich mir letztendlich nur als Let's Go JOHTO Teil vorstellen. Alles andere fände ich irgendwie schwachsinnig. Abfahrt. JOHTO is coming, and so is UNOVA, I suspect. But which one will be first, and how do we know this is going to happen? Well, let's start with the most obvious thing. Pokémon has always done remakes, revamps and revisits. Okay, das ist halt so das typische Argument von, es gab sowieso immer Remakes. Was so für mich auch der Grund ist, an dem ich halt einfach sage, dass wir innerhalb der nächsten wenigen Jahre, vielleicht innerhalb der nächsten Monate auch dann halt den Teaser dafür kriegen. Es gab ja immer so Easter Eggs, beziehungsweise halt so kleine Hints und Teaser. Ich hoffe, dass davon hier ein paar dann in den bereits bestehenden Spielen mit dabei sind. Das finde ich immer schon ganz geil. Through third versions and then through full-on remakes. Recently, they've been doing prequels like Legends Arceus and even multiverse kind of stuff like Let's Go and Rainbow Rocket, but we'll talk about all that later. Let's look at some other... Aber die Third Versions waren ja eigentlich nicht so als Remake gedacht, sondern halt mehr so als DLC plus im ganzen Game nochmal zusätzlich obendrauf. Also total bitte nochmal denselben Preis, please, thanks. Ist euch eigentlich mal aufgefallen, dass Rots Cap und seine Cap, ich weiß gar nicht, wie heißt denn der Canon? Ist das Gold? Jedenfalls, dass das einfach dieselbe Cap ist, nur halt einfach gespiegelt. Banger, oder? Clues that JOHTO and UNOVA are both coming. Well, UNOVA and JOHTO are the regions that we've gone the longest without seeing some sort of new version of. Heart Gold Soul Silver came out in 2010 and Black and White 2 came out in 2012. So basically they're due some sort of new content now as they're both over a decade old. Legends Arceus provided some... Okay. Ja gut, also ich sehe halt eher so die Begründung dahinter, dass so eher die Frequenz hinter, also oder halt von den einzelnen Remakes so. Aber ja, auch die Hauptversion und dann die darauf folgenden Remakes sind halt immer so in so 2 bis 3 Jahresabständen rausgekommen. Big clues as well. 2 of the starters in these games were Cyndaquil from JOHTO and Oshawott from UNOVA. Then, if you look at the new forms that Hisui introduced, they gave... Okay, ja, doch, ist auf jeden Fall, wo man sagen könnte, ein Ding. Das baut es dann halt irgendwie random ein bisschen mit dazu, aber ja, doch, kann man auf jeden Fall sagen, dass das vielleicht ein Hinweis darauf sein könnte. Evolutions for Ursaring, Quillfish and Stantler. All famous JOHTO Pokémon. They also gave us a new sneak... Damhirplex, ein famous Second-Gen-Pokémon? Baldorfisch, ein famous Second-Gen-Pokémon? Okay, ich glaube eher, dass... Ja, okay, mal schauen, was du sagst. Another famous Pokémon that debuted in JOHTO. And they introduced Cleavor, which is essentially an alternate version of one of JOHTO's biggest mascots, Scizor. Sherox Ist Sherox eines der größten Maskottchen der 2. Generation für JOHTO? Also, es ist ein beliebtes Pokémon so, ja, aber es ist das Größte. Also, dann hätte ich halt eher sowas wie Togepi, Mogelbaum, weil es halt einfach einen Overworld-Slot hat, Celebi, irgendwie sowas in der Richtung halt eher gedacht, als jetzt Damhirplex oder Sherox oder Baldorfisch, der halt erst jetzt eine Weiterentwicklung bekommen hat. Ich glaube, dass das eher der Grund ist. Die 2. Generation wurde ja sowas von vergessen einfach all die Jahre und es blieb ja gar nicht mehr so viel an Generationen übrig. Miltank wird ausgeklammert. Okay, dankeschön. Nein. Jedenfalls, ich glaube eher, dass es damit zusammenhing, dass der Content oder dass die ganzen anderen Generationen ja alle schon sämtliche Formen und Entwicklungen und keine Ahnung was halt irgendwie bekommen haben und dass JOHTO so mit die einzige war, die halt einfach fast gar nichts hatte und dass man deswegen gesagt hat, so okay, dann ist JOHTO jetzt auch mal dran. Also geben wir Baldorfisch einfach eine furchtbar hässliche Weiterentwicklung und Damhirplex lassen wir halt einfach ein bisschen alt aussehen. On the UNOVA side of things, we got an evolution for Basculin, a new Braviary, a new Lilligant, a new Zorua and Zoroark form, and for both regions... Okay, also Zorua und Zoroark finde ich die ersten wirklich nennenswerten Pokémon, die für eine Generation stehen. Aber die anderen, so Waschaquil, weiß ich nicht.
okay, ich habe ja halt die 5. Gen auch nicht gespielt, oder habe die Zeit damals nicht so mitbekommen, aber jetzt irgendwie nicht so das, was ich mit der 5. Gen verbinde. Of course, Enamorous, which is a new addition to the Unnovan Forces of Nature Legendary Trio. Das ist ein guter Punkt. Das kann man auf jeden Fall sagen, dass die 3 ja jetzt noch eine 4. Form mit dazu bekommen haben. Wenn man dann in einem Remake mehr oder weniger die dann wieder mit einbinden würde, das würde Sinn ergeben, ja, true. Plus new forms of Typhlosion and Samara. So clearly the developers auch 2. und 5. Generation, ne? Admiral, ja. had both of these regions in mind at this time. Fast forward a few months later and Scarlet and Violet came out. Guess what? We got new evolutions for Dunsparce and Girafarig, paradox forms of Domfan, Mischievous, Tyranitar, and Delibird, not to mention a new form of Wooper and its evolution. Okay. Ja, kann man als Argument dafür eventuell sehen, kann man so als, das ist schon eher so hint-worthy. Aber wie gesagt, ich glaube halt auch eher, dass sich einfach viel in der 2. Generation bedient wurde, weil die eben in den letzten Jahren sehr vergessen wurde und deswegen einfach das Einzige war, wo halt noch ein bisschen was frei war. Plus, the gym leaders had Terra Teddiursas and Sudowoodos with Sunflora-themed gym tasks. And on the Unova side, we got an evolution for Bishop, plus paradox forms of Volcarona, Hydreigon, and Amoonguss. We are being drip-fed Johto and Unova content. Comparatively, we have had very little from other regions, a few from Kanto and Hoenn, and none from anywhere else. Ja, doch, okay. Ja, doch. And that's not all. We've had teasers of paradox forms of Johto's legendary beasts and Unova's Swords of Justice, which eventually culminated in the raid events for Paradox Suicune and a Paradox Virizion. Okay, das ist ein stronges Argument. Doch. And I feel they will expand on that in the DLC. So, I think we've made quite a case there that Johto and Unova have both been heavily in mind when Game Freak have been developing the last few games. Even going back to Sword and Shield, they reintroduced Apricorns and Apricorn Balls in the DLC of those games, which of course originated in Johto. But maybe that's it. Maybe this time this is the... Also, das ist halt gut, okay. Ja, die Aprikoko und die Form für Enteraico, Suicune und Viridium und was war das andere? Nicht Terrakium, Cobalium, nee, ihr wisst schon, was ich meine. Da muss ich schon sagen, das ist schon ein Argument, bei dem man sagen muss, so, okay, ja. On top mit den anderen Sachen halt noch oben drauf, dass man wirklich sehr viele Pokémon jetzt aus der 2. Generation und aus der 5. hatte. Aber dann macht jetzt bitte nicht irgendwie ein JOHTO-Remake im klassischen Sinne, sondern dann halt irgendwie als Let's Go-Form oder einem weiteren Spin-Off. Das wäre so kaputt random einfach irgendwie. Mal schauen. Service we're getting for these regions. Just giving love to the Pokemon from those generations and no new games. But I don't think so. Often, towards the end of a Pokemon game specifically, we do see inspiration for the next upcoming project. Think of Lily when she says she's sailing to Kanto at the end of Sun and Moon, and then, lo and behold, Let's Go was the next main series game that came out. Sowas habe ich gehört. Sowas brauche ich. Solche Easter Eggs im Nachhinein dann aufzudröseln, finde ich richtig geil. Okay. Even visually at the end of Alola, they had a mini wild area on the last island, which definitely gave vibes of the... Würdet ihr das als Naturzone bezeichnen? Okay, ist genauso matschig, aber genauso leer. Boah, gut, wild okay. area we eventually saw in Sword and Shield. Ja, kann man schon für die Argumentation, um sie zu stützen, kann man das schon mal verwenden. Jasmine appearing towards the end of Diamond and Pearl, which was a teaser for Heart Gold Soul Silver. Oh. There are plenty of examples of this. So you do see these ideas sort of spilling into the next generation at the end of the design stages of a Pokemon game. With that being said, take a look at the Soccerat Trail. It's an area you are most likely to visit once you've finished everything else within the main quests of Scarlet and Violet. And it has this gold... Ist der Knusperwald so eine Anlaufstelle für Aftergame-Content-Dingenskirchens? Ich war da eigentlich nur, um zu trainieren oder irgendwie Stuff zu machen. Eine der Unheils-Pokémon ist da, beziehungsweise eine dieser Höhlen-Caves ist da. Höhlen-Caves, so Höhlen. Gut, Lenny. Ja, okay. Golden autumnal aesthetic to it, like you see around Ho-Oh's tower in Ecruteak. And besides the Shrine of Ting Lu, guess which Pokemon are predominant here? Heracross,
Fortress, Sudowoodo, basically loads of Johto Pokemon. Okay, but you're still not convinced Johto and Unova are coming. Let me leave you with one final point. Okay. I recently watched a Tyranitar Tube video, shout out to his brilliant speculation content by the way, where he was looking into the story of how Area Zero and Terrapagos might unfold in the DLC for Scarlet and Violet. He basically concluded that there are two very likely themes as to what's going on with the whole terastallizing phenomenon and the stories of Heath venturing down to Area Zero in the Scarlet and Violet books. The two themes are dreams or time travel. Guess where those two ideas are super prevalent? You guessed it. Dreams are a huge theme in Unova. Oh, you have Mana stimmt. and Mashana, the dream Pokemon, which play a big part in the early story of Black and White. You have the Dream Balls and the Dream World, which were a whole thing in Unova. And then time travel. Who was the original time travel Pokemon? Celebi. And we already know time travel is a big Okay, also Dreams sehe ich, ist auf jeden Fall ein Ding, wo ich sage, das könnte ein sehr guter Hint sein. Time Travel ist ein bisschen dünn thematisiert und halt auch nur mit Special Event ja in der zweiten Generation, oder? Celebi zu kriegen war ja jetzt nicht irgendwie Teil der Main Storyline und sonst ist ja auch Zeitreisen jetzt eher so ein Sinnoh-Ding mit Palkia, also mehr so Raumzeit vielleicht halt irgendwie noch. Wobei, können die Zeitreisen in der Form? Nee, eigentlich auch nicht, ne? Aber gut, okay. Ja, gut, Celebi ist, ja. big theme in Ist immerhin ein Pokémon, wo ich sagen würde, das ist Maskottchen für die zweite Generation. Scarlet and Violet. Plus the speculation about the Paradox forms being imagined Pokemon from another time, basically combining both of these ideas. And to drill this point home, the DLC for Scarlet and Violet is split into two parts. Und die Indigo-Disc spielt in Dingens, spielt in EINALL, wie wir ja schon bemerkt haben. Und der erste Teil, The Teal Mask, in Japan. The first part takes place in Kitakami, inspired by Japan. And we already know that a version of Japan exists within the Pokemon universe, currently comprising of Kanto, Johto, Hoenn, and Sinnoh. So this could easily be closely tied with Johto. The second part of the DLC takes place on this sort of artificial island, which is the location of the Blueberry Academy. The word Blueberry being English, and the only English-speaking regions we know of are Galar, Alola, and you guessed it, Unova. So Wait, heißt sie im Japanischen auch Blueberry Academy? Aber warte mal, aber die die anderen Akademies heißen die heißen auch irgendwie anders. Das ist, glaube ich, tatsächlich die erste englische Bezeichnung. Okay. So it's very likely this could be situated near Unova. So, will we get Legend Celebi or Legends Kyurem? That's a debate for another video. Okay, es wird sowieso einen neuen Legends-Teil geben. Ich möchte einen Let's Go. Ich möchte keinen Legend. But the short answer is no. Because I think Pokemon like to rebrand and repackage things to make them look new. Even the Colosseum sequel wasn't called Colosseum 2, it was called XD Gale of Darkness, and Pokemon Stadium evolved into Pokemon Battle Revolution after 3 iterations. So basically, I think they'll go with some new, fresh idea, like how the whole ancient Sinnoh thing surprised us in the best way when they did the Gen 4 revamps last year. Will it be The best way? Na gut, okay. Ist halt die Idee dahinter zumindest sehr gut, ja. Stimmt. one game combining Gen 2 and 5? Das Potenzial dahinter ist schon sehr gut. Or separate games? I don't know, but I think they could be more connected than we think. Also das ist ein interessanter Ansatz. Ich finde, wie gesagt, nicht unbedingt, dass alles davon jetzt so... Ach, das ist 2 Monate alt. Da wusste er zum Beispiel noch gar nicht, dass der zweite Teil in EINALL spielen wird. Er bestimmt rotiert, als er das erfahren hat. Also ich bin nicht unbedingt von allen Punkten, insbesondere bei der Auswahl der Pokémon, die er jetzt so als so super Aushängeschild der Generation halt irgendwie bezeichnet hat. Das ist so ein bisschen was in mir persönlich so ein bisschen das irgendwie hat zweifeln lassen. Aber sonst, grundsätzlich sind da schon ganz gute Punkte bei. Abwarten. Aber Legend Celebi hätte auch was mit der Vorgeschichte zu den Legis. Why not? Ich hoffe halt einfach nur, dass es nicht unbedingt jetzt nochmal ein neuer Legends-Teil in dem Sinne wird, wie es halt vorher war. Und wenn dann, dass sie ein bisschen daran arbeiten, weil es war okay. Aber ich weiß nicht, ob ich mir das jetzt halt nochmal in einer anderen Region geben wollen würde, so richtig Hype-mäßig, so, wisst ihr? Vielleicht ja, wie es dann in der Zukunft spielt, so weit in der Zukunft, statt in der Vergangenheit, so, wisst ihr? In Deutschland, ja, in Nürnberg.